Es war einmal ein Müller, der hatte drei Söhne, seine Mühle, einen Esel und einen Kater. Und ich bekam dich. Miau, vielleicht hast du Glück doch nicht. Ha, das ist zum Lachen. Soll ich mit dem Geld dir Stiefel machen? Tu es trotzdem, denn ich bin sehr schlau. Miau. Bald hast du ja Suppe, Brot und Wein. Und ich werde, was, ein gestiefelter Kater sein. Und der Schuster lachte und schenkte ihm aus Freude über diesen Scherz auch noch einen großen Hut dazu. Hey, wohin, du Katzenvieh? Ein kleiner Mensch, sagen immer sie. Es klopft schon wieder. Niemand darf kommen, ich bin nicht rasiert. Ich bin sehr glücklich, ehrfurchtvoll. Hey, Hühner, ach, wie sind die schön. Gib deinen Schwanz weg, ich kann ja nicht sehen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halt, du Gauner. Bin ich dran? Halt, uns zwei. Nun sprich schon. Reif, Hühner. Und deine Ohren werden mehr. Und ihr? Seid dreckig wie vorher. Wie ein Pfeil schießt er dahin. Er hat bestimmt wieder was im Sinn. Der König kommt, halte dich still. Wenn ich nur wüsste, was der will. Aber das mit den Kleidern ist schon peinlich. Ja, das finde ich auch sehr dumm. Halt den Mund und dreh dich um. Sind ja auch dreckig. Es sind bestimmt die schönsten Leute. Was ist denn du hier bei dir? Noch nie sah ich so ein seltsames Tier. Wirklich keck, das muss ich sagen. Ich wollte doch sowieso nur etwas fragen. Hokus Pokus, 3 mal 9, ein Elefant will ich nun sein. Ein Elefant, wie geht das bloß? Du verwandelst dich nicht zurück, schon zerbeiß ich dein Genick. Willkommen im Schlosse meines Herrn. Solch hohe Gäste haben wir aber gern. Wenn ihr mich wollt, ich sag ja. Vom Müller zum Grafen, ich danke dir. Und nun, ihr lieben Kinder im Haus, ist leider unser Märchen aus. Es grüßt euch alle nebst Mutter und Vater, ich die Märchenerzählerin und... Miau, der gestiefelte Kater.